Wir haben Lust auf einen schönen, frischen Wildkräutersalat und deswegen gehen wir jetzt auch mal Kräuter sammeln und schauen mal, wie viele Kräuter heute in unserem Korb landen werden. Feldsalat Gänseblümchen Kleiner Wiesenknopf Schaumkraut Krause Gänsediestel Weinbergslauch Wiesenlabkraut Persischer Ehrenpreis Knoblauchsrauke Schauboxkraut Schafgarbe Sauerampfer Löwenzahn Gundelrebe Rheinkohl Vogelmiere 16 Kräuter sind es geworden. Jetzt nur noch das Dressing ran und fertig ist der wilde Wintersalat.